Mein Familie Mein Schwester strickt am grünen Strumpf, so heiß und groß, so dick und weich, so seltsam übers Knie gebeugt, mein Schwester mit dem roten Rumpf. Mein Oma, liebe Oma so, so faltig, Pergament so dünn, so Vogelhals, so Fistelstimm, so mürrisch mittags, abends froh. Mein Familie im Zimmerlohn, wo um den schwarzen Tisch und rund, mit Topf und Fisch und Zwiebelbrühe, mit Hand, mit Mund, mit großem Hung, mein Vater mit der Nickelbrill, mein Mutter auf dem Küchenstuhl, mein starker Bruder mit dem Bart, mein kleine Schwester blass und still. Mein Familie, mein ganze Famm, Illi, mein ganze Zwei, Drei und, mein Vier und Fünf und Zwei und Ein, mein Familie, wie wundersam! Wie wundersam, wie wir am Tisch, am runden Tisch von rundem Holz, wie Faust und Gabel hier und hier, Faust, Gabel hier, Mund da und Fisch, Mund da und Fisch und Fisch und Kloß, am runden Tisch der Vater spricht und isst den Kloß und isst den Fisch vom Tisch und spricht und Zwiebelsoß und Zwiebelsoß und Zwiebelsoß rennt ab vom Mund, wischt ab, ach, wischt und wischt und spricht. Die Schwester hört's an ihrem Strumpf, die Mutter hört's, der Bruder und Großvater dort auf dem Abort, der Hund, der Hund bunt hinterm Schirm, die Laus in seinem Pelz und ich, Ich hör's, ich hab im Ohr die Wort wie altes Brot, die Wort wie Brot, wie schwarzes Brot. Die Mutter nimmt's vom Küchenbrot und lächelt wild, denn Trockenbrot macht Wangenrot. Wie glotzt aus seinem Leib das Brot, wie rollt es, rollt es durch die Tür, Die Base sitzt vor dem Klavier und spielt, und Brot ist große Not. Die Schürz der Mutter weht herum, die Uhr platzt an der Wand, und da grinst unterm Bottich, grinst die Schab. Der Vater spricht, seht euch nicht um. Der Vater spricht, seht euch nicht um. Vielen Dank.